Ja, hallo ihr Lieben, der Ralf von Living to Go und heute geht es um romantisches Lagerfeuer. Ein paar Umbauten hier in dem Wohnmobil, das euch vielleicht auch interessiert. Dann einen dramatischen Fund im Wald. Also das ist wirklich eine komische Sache gewesen, aber beurteilt das bitte selber. Ja, dann habe ich noch eine Wanderung gemacht und einen Ölwechselservice. Vielleicht interessiert euch das. Der Sponsor dieses Videos ist übrigens Altbauers, aber davon später mehr. Bevor es auf die große Reise geht, mache ich jetzt erstmal einen Ölwechsel. Und zwar bei McÖl, der grüne Ölwechsel. Hier in Essen, die machen hier einen Ölwechsel zum Festpreis. Ich wusste gar nicht, dass es sowas gibt. So ein Schnellservice, können einen Termin machen, müsste aber nicht. Aufmerksam wurde ich übrigens durch einen Bericht von Bettina Vogel. Müsst ihr euch anschauen, ihr habt auch noch einen sehr schönen YouTube-Kanal, wenn ihr den noch nicht kennt. Die haben das nämlich auch gemacht, ja, und sind auch ganz begeistert und ich hoffe, das ist hier auch so. Einmal im Jahr mache ich immer einen Ölwechsel. In der Regel habe ich das bisher immer bei einer Fachwerkstatt gemacht. Aber hier ist natürlich schon mal deutlich günstiger. Geht schon weiter. Ja, während des ganzen Ölwechsels kann man hier Fernsehen gucken. Da sieht man, was die Leute machen. Ja, irgendwie auch ganz witzig, ne? Ja, man sieht den Serviceverlauf, ne? Öl ablassen, Ölfilter erneuern, bla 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 bla. Da kommt der junge Mann schon und fängt an zu schrauben. Ja, prinzipiell ein geiler Service. Kostet jetzt hier für den Ducato 250 125 €, also inklusive Filter und dem ganzen Öl. Das ist in der Fachwerkstatt deutlich teurer. Werde ich wohl in Zukunft immer so machen. Das heißt, wenn ich in Inspektion gehe, mache ich vorher hier einen Ölwechsel und lasse die Inspektion dann ohne Ölwechsel erfolgen. Ich meine, ich hätte 27 € oder so bezahlt für den Liter Öl. Ich glaube 7 Liter gehen da rein, plus Filter, plus Machen. Könnt ihr ja selber rechnen, ne? Und das hier geht echt zügig. Ich meine, ich bin um 11 Uhr hier reingefahren und um 11:03 Uhr sind die schon am Schrauben. Ja, man kommt hier reingefahren, die sagen dann schon gleich einen Preis, wobei der Preis steht auch vorne dran, aber sagen sie halt nochmal, Kfz-Schein müsst ihr geben, Motorhaube aufmachen, dann tippt er das alles in seinen Computer ein und dann geht das auch schon parallel eigentlich schon los. Also ja, also ist absolut umweltfreundlich natürlich, ne? Ich glaube, der Liter Öl liegt bei Amazon bei 15 € rund. Ne? Das ist einfach irre. 11:01 Uhr bin ich reingefahren, 11:15 Uhr bin ich fertig. Ölfilter raus, Öl ablassen, Ölfilter rein, neuen Öl einfüllen, alles sauber machen, haben da alles wieder schön unten alles so sauber gemacht. Dann haben die den Intervall hier zurückgestellt über die ODBC-Schnittstelle, ne? Dass der Computer weiß, aha, frisches Öl, ab jetzt so und so viel Zeit. Super nett, super freundlich, 125 €. Kann man nicht meckern. Ach so, und dann gibt es, die verbauen, die nehmen also nicht irgendwie so ein Billigöl, sondern das ist hier von Shell das Öl. Kriegst du also so ein Zettelchen, wird im Motorraum geklebt, kriegst aber noch eins. Mal gucken, ob man das abgebildet bekommt. Na, da seht ihr also, was die hier mir reingefüllt haben. Schneller als eine Autowäsche. Was sagt ihr dazu? Ja, ich habe mich hier mit lieben Freunden getroffen, aber die haben mich jetzt hier zur körperlichen Arbeit genötigt. Ich weiß nicht, ob ich mich mit denen noch mal treffe. Da räumt gerade einer den halben Wald leer. Aber gibt es da keine kleineren Bäume? Verrückt. Bettina mag große Feuer. Ich mag große Feuer, ja. Vor allem, wenn es so schön kühl ist wie heute. Ne? Ja, war schön hier. Jetzt ist gut.
Das Schild hat eine besondere Bedeutung. Ich zeige euch gleich warum. Ja, guck mal, wir sind hier mitten im deutschen Wald. Hier mit den Zweien. Das gehört uns nicht. Da komm, das ist vom Holger. Nein, nein, keine falschen Also Verdächtigungen. das Muster ist ja ziemlich modern. Guck mal, da hängt ein BH. Hier auch noch einer. Und da auch noch. Und da, So, ich sag ja. Da hängt ja auch noch einer. Ja, sag ich ja. Oh Mann, das hängen ja 3. Den einen habe ich noch gar nicht gesehen hier gehabt. ist ja noch ein BH in der Luft. Ich sag ja, in Deutschland leben komische Leute. Habt ihr denn schon die Hand gesehen, die da irgendwie aus dem... Finden wir noch Teile, die in dem BH gewohnt haben? Das hat sich ja mal gelohnt. Man kann hier richtig rein. Und da kommen die Höhlenbewohner. Da muss man reingehen. Das ist echt cool. Ich will da nicht reingehen. Nee, es ist tiefer als gedacht. Tiefer als gedacht. Die Neandertalers. Taschenlampe wieder aus. Gute alte Zeit. Das schmeckt, ne Schatz? Das ist ja ganz selten. So einmal im Monat, aber dann mit Genuss. So muss das auch sein, ne Schatz? Oh, die wenigen Zehen muss so viel kauen, ne? Du Arme. Super schöner Wanderparkplatz. Hier waren wir jetzt 2 Tage wandern. Mit denen da. Super nette, liebe Freunde von mir. Ja, und hier haben wir ganz, ganz toll übernachtet. Super ruhig. Viel Natur. Also morgens um 5 zwitschert es hier in den Bäumen. Wahnsinn, Wahnsinn. Ja, auf jeden Fall schöner Platz. Ja, morgen, mein Schatz. Möchtest du aufstehen? Hm? Hat bis jetzt gepennt, der faule Hund. Hm, kleiner Liebling? Ja, das magst du gerne, ne? Oh, ja. Oh, so ganz schmusig heute Morgen. Sag mal. Du weißt schon, wie du dir herholst, ne? Ja, das machst du gut. Ja, okay. Gehen wir raus. Sie guckt. Darf sie raus? Okay. Das ist ein Hund, ne? Ja, ich habe hier übernachtet. Oh, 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 oh. Ja, super nett der Baggerfahrer. Der kam ja angeschossen, hat aber Lesi gesehen und ist sofort... Oh, was schreck lass nach. Sah doch jetzt so ein bisschen komisch aus, ne? Aber hat sich wohl nur kurz vertreten. Ist alles wieder in Ordnung. Was ich denn eigentlich sagen wollte. Ja, ich habe hier übernachtet, direkt am Friedhof. Da ist immer schön ruhig. Ne? Die
Die Leute, die da eingeschickt haben, sind alle immer ganz friedlich, ganz ruhig. Keine Feten und so weiter. Da vorne steht noch ein Camper. Ja, hatte ich eigentlich einen ganz schönen Blick für den Parkplatz. Und da kann man wunderbar jetzt mit dem Hundi laufen. Und das machen wir. Im Moment habe ich so einen Hub auf Laugenstangen. Kennt ihr das? Auf einmal muss man die jeden Tag essen. Oder irgendeine andere Sache. Ne? Also, sind zwar ein bisschen klein hier von Rewe, aber dafür kosten sie auch nur 59 Cent. Habe ich was auf der Fahrt zum Müffeln. Ach ja, wenn ich was vermisse, wenn ich nicht in Deutschland bin, dann sind das Staus. Also unfassbar, unfassbar. Wie viel Staus es gibt in Deutschland jeden Tag. Gefühlt auf jedem Kilometer deutscher Autobahn. Und das kommt ja im europäischen Ausland so gut wie gar nicht vor. Also mal abgesehen so von Paris oder ja, so absoluten Großstädten. Aber selbst da relativ selten. Also in Spanien gibt es keine Staus. Auch ganz schön, ne? Was meint ihr? Teak-Deck wahrscheinlich. So eine hohe Dichte an Wohnmobile habe ich jetzt schon lange nicht mehr gesehen. Kommen alle hier so aus Schweiz, Slowenien, alle so aus dem Norden oder Osten. Na, hier der wieder aus Schweden und der aus Slowenien. Sieht fast aus wie so eine geführte Tour. Andere lassen sich durch Marokko oder Südafrika führen und die hier durch Deutschland. Ja, wird ja auch immer exotischer hier. Also es gibt ja so einige Dinge, die ich liebe an meinem Camper. Vor allen Dingen aber die Toilette. Ich muss jetzt mal eben Pipi. Muss natürlich hier an der Raststätte anhalten, aber ich muss nicht auf dieses doofe Raststättenklo. Das finde ich richtig klasse. Ja, und ich kann hier schnell mal meinen Müll entleeren. Ich sag ja, wir Camper haben es echt drauf. Versammelte Schweden-Slowenien-Mannschaft. Übrigens ganz interessant, die Deckteil von dem Kasten hier. Ne? Es sind keine Flügeltüren, sondern unten so eine Klappe und dafür oben ein großes Heckfenster. Auch nicht so schlecht. So, heute baue ich mal meinen Arbeitsplatz um. Also eigentlich baue ich den nicht um, aber ich mache so ein paar Verfeinerungen. Der Wechselrichter ist kaputt gegangen und ich möchte hier noch so eine Powerstation integrieren. Denn jetzt, wo der Wechselrichter mal kaputt war, habe ich gesehen, dass ich den doch brauche. Und die Powerstation ist dann halt so mein Backup, wenn man mal so will. Ja, so sieht ja mein Arbeitsplatz im Moment aus. Und so wird er auch wieder aussehen, wenn ich fertig bin. Stunden später. Wir werden sehen. So, zunächst mal Monitor weg, Tastatur weg und die Platte weg. Ja, mal so einen kleinen Zwischenbericht hier. Ne? So schaut es dann hier bei mir aus. Das war eine Kürbisbude jetzt. Gott, guckt euch das an. Und Lesi ist am Schlafen. Die hilft mir überhaupt nicht. Naja, moralisch schon. Ja, so schaut's aus. Ist doch schon ganz gut, ne? Ich habe die Leiste gekürzt, damit der Staubsauger hier besser Platz hat. Ist für mich ganz wichtig, dieser Staubsauger. Dann habe ich hier unten eine Stromleiste eingebaut, zeige ich euch nochmal. Hier ist mein Heizlüfter, mein Airfryer und da hinten steht die Powerstation. Der Schrank hin und dahinter der Mülleimer. So, hier könnt ihr noch mal ein bisschen besser sehen. Ne? Powerstation kann ich also von hier aus ganz gut noch dran, um die anzumachen. Die werde ich ganz selten brauchen. Das ist also eigentlich nur so ein Notstromaggregat für mich. Ja, dann habe ich halt hier eine Steckerleiste noch verbaut, natürlich mit FI-Schalter. Die sind einzeln schaltbar. Ne? Da seht ihr da oben, da gehen die halt
Ja, dann geht halt der Airfryer an in dem Fall. Das ist wichtig, dass die einzeln zu schalten sind, damit, wenn ich den Wechselrichter anmache, nicht immer alle Geräte gleichzeitig angehen. Ne? Das muss ja nicht sein. Die einzige Ausnahme ist hinten der Staubsauger, der ist immer an, aber der zieht ja keinen Strom. Ja, die Fläche sah immer hier so aus wie Kraut und Rüben und da habe ich mir jetzt hier so ein Aluboard besorgt. Zack. Da muss ich mal richtig hinsetzen. So, dann haben wir hier einen schönen Abschluss, werdet ihr schon sehen. So sieht der Arbeitsplatz jetzt aus. Schön sauber, ordentlich, ne? Auch hier mit der Platte. Das ist ein sauberer Abschluss. Hinten der Mülleimer, meine Schubladen und hier unten drunter dann auch da alles in Ordnung. Ja, Hundenapf und so weiter und Leiter steht jetzt hier prophylaktisch, weil ich noch Gäste an Bord habe oder Gästinnen, gleich mehrere. Aber wollte ich euch doch zeigen, bin ich jetzt sehr zufrieden mit. Aber eure Meinung interessiert mich sehr, also bitte schreibt in die Kommentare. Ja, eigentlich habe ich gehofft, dass ich die Alpowers 2500 hier integrieren kann, aber die ist dann doch zu groß, zu mächtig. Und deshalb ist es nur die 1500er geworden. Mit den Alpowers-Geräten bin ich ja hoch zufrieden, also auch mit den Solarpanels und so weiter lasse ich nichts drauf kommen. Ist eine sehr, sehr preiswerte Alternative zu diesen ja, teuren Powerstation, kann ich euch nur zu raten. Stehe ich 100%ig dahinter. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und vielleicht gibt es den einen oder anderen Benefit für euch. Das nächste Video wird mir besonders viel Freude machen. Da erzähle ich euch nämlich über meine neuen Perle. Mit der fahre ich nämlich nach Holland. Und Lesi hat auch eine neue Freundin gefunden, die Sissi. Ja, und vielleicht interessiert euch das ja. Ich freue mich auf jeden Fall wie Bolle. Tschüss!